Liebe Linda und liebe Silvio, mehr von der Gesundheit sprechst und was machen wir? Wir berichten ständig über Krankete. Alles also, was nicht gesund ist. Euch aber wünschen wir gerade das Gegenteil, nämlich Gesundheit und Glück. Wir freuen uns so riesig, dass wir den Küroten haben. Herzlichen Glückwunsch und, como no, en español lo mismo. Como se dice? Salud, amor y pesetas. Yo diría, amor, mucho amor. Somos muy, muy felices. De que os habéis casado y decimos ¡Felicitades! Liebe Linda, im Namen der ganzen Cash-Redaktion ... Was macht ihr denn? Sind ihr auch hier? Stefan, was machst du denn hier? Liebe Linda, wir wünschen dir und Silvio alles Gute für die Zukunft.